Leute, als wir unseren Dobermann zu unserer 2-jährigen Tochter nach Hause brachten, sagten alle, seid ihr wahnsinnig? Dobermänner sind gefährlich. Die Nachbarn hatten Angst, die Kindergärtnerin war besorgt. Apollo war 38 Kilo pure Muskelkraft, elegant, aber einschüchternd. Emma? Ein kleines, zartes Mädchen. Jeder dachte, das würde nicht gut gehen. Jeder warnte uns. Aber dann, als ein Fremder plötzlich in unseren Garten kam, zeigte Apollo seine wahre Natur. Was wir als gefährlich fürchteten, war in Wahrheit pure Liebe. Diese Geschichte wird euch die Augen öffnen. Als wir Apollo, unseren 38 Kilo schweren Dobermann, zu unserer 2-jährigen Tochter Emma nach Hause brachten, waren wir ehrlich gesagt verängstigt. Apollo war elegant, aber einschüchternd, ein muskulöser Hund mit glänzendem schwarzen Fell und rostbraunen Akzenten, spitzen Ohren und einem Blick, der durch einen hindurchging. Emma hingegen? Ein kleines, zartes Mädchen, das kaum die Hälfte von Apollos Größe erreichte. Meine Frau Julia hatte schlaflose Nächte. Dobermänner sind Wachhunde, sagte sie nervös. Was, wenn er Emma als Bedrohung sieht? Was, wenn sein Schutzinstinkt in die falsche Richtung geht? Ich versuchte sie zu beruhigen, aber ich hatte die gleichen Ängste. Dobermänner haben einen Ruf. Manche Menschen überqueren die Straße, wenn sie einen sehen. Unsere Nachbarin Frau Schmidt machte kein Geheimnis aus ihrer Meinung. Ein Dobermann und ein Kleinkind, sagte sie kopfschüttelnd, das ist unverantwortlich. Diese Hunde sind unberechenbar. Selbst Emmas Kindergärtnerin fragte besorgt, seid ihr sicher, dass das sicher ist? Dobermänner sind so intensiv. Aber dann kam der Tag, an dem Apollo Emma zum ersten Mal begegnete. Und was passierte, überraschte uns alle. Als wir durch die Haustür traten, saß Emma auf dem Wohnzimmerboden und spielte mit ihren Puppen. Apollo betrat den Raum langsam, seine Ohren aufmerksam aufgestellt. Emma drehte sich um und sah ihn. Ihre Augen wurden groß. »Hund«, rief sie aufgeregt. Julia und ich hielten den Atem an. Apollo war riesig im Vergleich zu ihr. Aber dann passierte etwas Unerwartetes. Apollo senkte seinen Kopf, machte sich kleiner, fast als würde er versuchen, weniger bedrohlich auszusehen. Er kroch, ja, kroch, vorsichtig zu Emma, seinen Bauch fast auf dem Boden. Emma streckte ihre kleine Hand aus. Apollo schnüffelte sanft und leckte ihre Finger. Dann, ganz vorsichtig, legte er seinen Kopf auf ihren Schoß. Emma kicherte. »Lieb«, flüsterte sie und streichelte sein glänzendes Fell. Von diesem Moment an wurden sie unzertrennlich. Apollo folgte Emma überall hin. Wenn sie spielte, lag er in der Nähe. Wenn sie aß, saß er neben ihrem Stuhl. Wenn sie schlief, lag er vor ihrem Bett wie eine lebende Statue. Wenn du noch nicht abonniert hast, sehe ich das und es macht mich traurig. Drück bitte Abo. Aber dann, als ein Fremder plötzlich in unseren Garten kam, zeigte Apollo seine wahre Natur. Was wir als gefährlich fürchteten, war in Wahrheit pure Liebe. Es geschah an einem sonnigen Nachmittag im Garten. Emma spielte mit ihren Spielzeugen, während Julia und ich in der Nähe saßen. Apollo lag neben Emma, entspannt, aber wachsam. Plötzlich kam ein fremder Mann durch unser offenes Gartentor. Er war ein Paketbote, den wir nicht erwartet hatten. Er trug ein großes Paket und ging direkt auf unser Haus zu. Emma erschrak und begann zu weinen. Der Mann kam näher. In einer Sekunde stand Apollo zwischen Emma und dem Fremden. Sein ganzer Körper verwandelte sich. Sein Nacken schwoll an, seine Haltung wurde dominant. Er gab ein tiefes, warnendes Knurren von sich, das ich noch nie gehört hatte. Der Paketbote blieb sofort stehen, das Paket vor sich haltend. »Wow, wow, ich will nur das Paket abgeben!« »Apollo, Platz«, rief ich und sprang auf. Apollo gehorchte, aber er bewegte sich keinen Zentimeter von Emma weg. Seine Augen verließen den Fremden keine Sekunde. Ich nahm das Paket entgegen und erklärte die Situation. Der Mann verstand. »Guter Hund«, sagte er aus sicherer Sicht. Nachdem der Mann gegangen war, drehte sich Apollo zu Emma um, leckte ihre Tränen weg und wedelte mit dem Schwanz. Emma umarmte seinen Hals fest. »Lieb, Apollo«, flüsterte sie und streichelte sein glänzendes Fell. Julia und ich sahen uns an. Dieser gefährliche Hund hatte gerade bewiesen, dass er Emma mit seinem Leben beschützen würde.
Nach diesem Tag sahen wir Apollo mit völlig anderen Augen. Was andere als gefährlich bezeichneten, war in Wahrheit kontrollierte Stärke. Apollo war kein unberechenbarer Hund. Er war ein Beschützer mit einem unglaublich feinen Gespür dafür, wann Bedrohung real war und wann nicht. Frau Schmidt, unsere skeptische Nachbarin, wurde Zeugin eines besonderen Moments. Sie sah durch den Zaun, wie Emma auf Apollos Rücken kletterte und ihn als Pferd benutzte. Apollo bewegte sich langsam, vorsichtig und trug sie geduldig durch den Garten. »Ich hatte Unrecht«, gestand sie uns später. »Ich hatte Angst vor seiner Rasse, nicht vor ihm als Individuum. Apollo ist kein Monster, er ist ein Gentleman.« Die Geschichte verbreitete sich in unserer Nachbarschaft. Andere Familien, die vorher Dobermänner gemieden hatten, begannen Fragen zu stellen. Ist Apollo wirklich so sanft? Wie habt ihr ihn trainiert? Würdet ihr die Rasse empfehlen? Wir erklärten ihnen, dass es nicht um Training ging, sondern um Respekt und Vertrauen. Apollo hatte von Anfang an verstanden, dass Emma Teil seiner Familie war und für ihn bedeutete Familie alles. Ein besonderer Moment bleibt mir in Erinnerung. Emma hatte einen Albtraum und wachte weinend auf. Bevor Julia oder ich reagieren konnten, hörten wir Schritte. Apollo hatte sich selbst ins Haus gelassen und stand bereits an Emmas Bett. Er legte seinen Kopf neben sie und Emma umarmte ihn fest. Innerhalb von Minuten schlief sie friedlich wieder ein, ihre kleine Hand in seinem Fell vergraben. Heute ist Emma 4 Jahre alt. Und Apollo? Er ist immer noch ihr treuer Schatten. Wo Emma hingeht, folgt Apollo. Wenn sie lacht, wedelt er mit dem Schwanz. Wenn sie weint, tröstet er sie mit seiner Anwesenheit. Letzte Woche malte Emma in der Kita ein Bild. Es zeigte einen großen schwarzen Hund und ein kleines Mädchen mit Blumen. Die Überschrift lautete: »Mein bester Freund Apollo.« Die Erzieherin rief uns an. Emmas Bild ist das Schönste, das ich je gesehen habe. Die Liebe zwischen den beiden ist so rein. Was wir gelernt haben: Ein Hund wird nicht durch seine Rasse definiert, sondern durch sein Herz. Dobermänner haben vielleicht einen Ruf als Wachhunde, aber in Apollos Fall bedeutet das einfach, dass er Emma mit bedingungsloser Liebe bewacht. Apollo wiegt vielleicht 38 Kilo und sieht einschüchternd aus, aber sein Herz, das ist sanft, loyal und grenzenlos. Und für Emma wird Apollo für immer ihr Lieb Apollo sein, ihr Beschützer, ihr Spielkamerad, ihr bester Freund. Wenn diese Geschichte dein Herz berührt hat, teile sie bitte. Hunde wie Apollo verdienen es nicht, nach Vorurteilen beurteilt zu werden, sondern nach ihrer Seele.